Im Garten Die hohen Himbeerwände trennten dich und mich, doch im Laubwerk unsere Hände fanden von selber sich. Die Hecke konnte es nicht wehren, wie hoch sie immer stund. Ich reichte dir die Beeren, und du reichtest mir deinen Mund. Ach, schrittest du durch den Garten noch einmal im raschen Gang. Wie gerne wollte ich warten, warten, stundenlang. Unser Körper ist ein Garten und unser Wille der Gärtner. Starker Rosenduft durchströmte das Atelier und als ein leichter Sommerwind die Bäume im Garten hin- und herwiegte, kam durch die offene Tür der schwere Geruch des Flieders oder der feinere Duft des Rotdorns. Mittagsträumerei Langsam schleicht die Stille in den Garten und verstohlen schließt der leise Wind einem mittagsmüden Kind ihre zarten Träumeaugen, die voll Sehnsucht sind. Über weiche, weiße Blütenflocken strömt die Sonnenflut von Baum zu Baum und umblüht mit goldenem Saum ihre Locken und gießt frohes Licht in ihren Traum. Lesedusche Entdecke die wohltuende Wirkung des Lauschens. Aber wird hier in der Hand Sonnenflut Glühwärts und Acke die der